Grüß dich zurück in Fallout 4. Wir haben leider, ich hab vorher, wie du siehst, wir sind jetzt ganz wieder zurück in der Sanctuary. Ich hab vorhin was ausprobiert mit ein paar Mods und warte mal. Ich hab mir da erlaubt, ein bissel was zu bauen, wie du siehst. Da ein kleines Trafohäuschen, damit der Generator relativ geschützt ist, wenn was sein sollte. Und da ist der OP-Stuhl habra und da ist der Friseur. Die Friseurin. Ja. Du suchst hoffentlich keinen Ärger. Ich kann dein Gesicht verändern, wenn du willst. Sicher. Okay, ich bin sicher, das geht schon gut. Ich schaff das. Setz dich einfach. Brauchst da keine Sorgen machen, ich klick mich eh durch. Extras. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Junge, ich bin aber nervös. Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Also jetzt verschwindet das ganz. Gut, was wollt ich jetzt eigentlich? Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's. Den Adler? Net. Railroad, schon, die Rote Rose. Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Ich glaub, wir belassen's so, oder? Ja. Annehmen. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Junge, ich bin aber nervös. Nö. Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's auch. Ja, ja, wissen wir schon. Wir bleiben so. Ah, warte mal. Face Paint, das da wollt ich mir anschauen. Ein bissel was Knalliges. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Junger Mann, Sie machen mich aber nervös. Erledigt. Hier draußen muss man sich von Tag zu Tag hangeln. Richtig. Jetzt da. Ja, wie gesagt. Dezent, klein, fein, aber mein. Ich werd mal schauen, vielleicht gibt's irgendwo a Mod, wo man die Siedlerzahlen a bissel erhöhen kann. Weil ansonsten is da kein Leben. Und da werden wir uns auch was einfallen lassen, aber was, weiß ich noch nicht. Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Brauchst aber net neidisch werden, Mädel. So. Obwohl, wir haben was zum Braten. Ja, wir haben wieder Kleber. Das ist ja sehr fein. Oh. Also das Geile is, ich mit meinem Top-Englisch kann mich durch Englisch durchschlabbeln. Ehrlich, das is, oh. Naja. Sehr gut. Rüstmeister. Ich brauch halt. Was? Halt die Pappen. Entschuldigung, aber ich hasse dieses Weib. Weil e Frau is ja das net. Was is denn da herin? Und da sind die Power-Rüstungssachen herin. Und noch einmal, so wie ich da jetzt spül, spül ich privat aa. Tut mir leid, ich wäre gerade keine gute Gesellschaft. Ich weiß, mein Freund, du bist nie e gute Gesellschaft. Da brauchen wir en Dreier. Warte mal. Verlängerter Lauf. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Is leicht nix mehr da, oder was? Ja, Meister. Dann schließ dich an und tu was für dein Geld. Beziehungsweise für deinen Luxus. Ja, tut der was oder tut der nix? Weil dann hau ich mich gleich nieder. Befehligen. Verstehe. Jetzt da. Dann soll er was tun für sei Geld. Oder wie siehst du das? Ich hoff, du siehst es gleich. Wann net, kann ich ja nix machen. Genau, ein Harley Quinn Outfit hab ich mir besorgt als Mod. Schaut, ja, ja, schaut net so deppert aus. Die Frisur müsst ma halt dementsprechend anpassen. Aber das, wart einmal. Das könnt ma eigentlich machen. Wart einmal, was hat denn sie? Ja? Carla. Wieder zurück? Zeit fürs Geschäft? Ja, du brauchst nur da sein. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Wenn du was kaputt machst, musst du's kaufen. Okay, wenn ma's kaputt machen, müssen ma's kaufen. Das heißt also, wenn ich dir eine einihaue, muss ich das kaufen. Okay, gut. 17, 9, 5, 17, 9, 11, was? Ach so. Ich nemm mir den einmal mit. Siehst du, wir haben net einmal mehr Kohle. Wurscht. Ja, das is bei mir in der Phase im Spiel, da hab ich nie Rüstmeister. Leichtbau. Bla. Blei verkleidet, Wissenschaft, hätt ma. Doch da ist, dass die Rüstung da net so, naja, net relativ gut ausbaut ist, beziehungsweise, schau her, wir haben ja da nur 13 und 22. Aber da hätt ma 17. Bitte, ich muss jetzt allein sein. Halt's Maul. Lercherl, du. Man denkt, man ist sicher, aber man ist es nicht. So kriegen sie einen immer. Ja, ja. Wissen ma schon. Wissen ma schon, du Kröte. Geht eich der Charakter aa so auf die Nerven? Ich nemm den einfach einmal mit, den oberen Teil. Wir könnten uns den aa noch anziehen. Nichts bleibt für immer verborgen. Zumindest nicht, wenn ich ein Wörtchen mitzureden habe. Ja, ja, Piper, du hast immer ein Wort mitzureden. Steampunk, das möcht ich dann aa bald einmal angehen. Aber jetzt noch net. Öl, okay. Ja, was machen ma als nächstes? Ich hätt gesagt, wir gängen einmal die eine, na, die Haar werden wir uns machen, genau. Wir brauchen wieder was Neues, was Frisches. Mit Elan. Da den Laden sollt ma aa weiterbauen. Da ist die Friseuse. Hallo. Neuer Style gefällig? Ja. Klingt gut. Zeit für einen neuen Look, was? Setz dich, dann fange ich an. Sehr schön. Die Frau ist optimistischer wie er drüben. Stil. Wendy with Ribbon. Nö. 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 Hör zu, setz dich. Workout. Ich sitz ja eh schon, du Zauk. Na. Nö. Irgendwas Ausgefallenes. Fangen wir mal ganz oben an. Wenn du dich auf den Stuhl setzt, können wir anfangen. Gnädige Madame, ich sitze bereits. Oder bist du blind? Whisper. Setz dich, dann leg ich los. Das gefällt mir. Annehmen. Farbe. Und jetzt noch irgendwas. Setz dich, dann leg ich los. Ich sitz schon. Irgendwas, irgendwas. Nur zu, setz dich. Das nehmen wir. Sehr schön. Charisma-Erhöhung hinzugefügt. Backert. Hihi. Ah. Ich hab was vergessen. Ah, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Wo war denn das drinnen? Creation Club. Achso, das ist das da. Ich hab was vergessen. Hey, mir ist grad was eingefallen, jetzt weil ich das grad gesehen hab. Wo ist denn der Scheiß? Das muss da dabei sein. Ja, begrüße, du Brahmin, du. Also, ich soll mir nicht in die Augen schauen, wenn ich keinen Verstand hab. Da war ja was, gell? Wo ist denn das? Waffenschänder? Vielleicht ist das da unter Sonstiges drinnen. Na, das ist alles Fahrhaber. Vault, Nuka Vault, Statuen. Barrieren. Poster. Nö. Was ist denn das? Ah, sowas. Nö. Bank. Ah, das san die Institutssymbole. Bruderschaft Gunner, Minutemen. Die Minutenmänner. Nö. Meinst, hat die Valentine, Vault-Tec. Aber ich glaub, das hammer schon da drüben, gell? Egal. Ah, ach so, ja, klar. Na bitte, hätt ma das a. Braucht ma zwar net, aber mein Gott. Was ma hat, das hat ma. Heißt's immer. Institutsgrütze. Mei. Barrieren. Okay, das braucht ma alles net. Gesson Käse, wo is denn das? Es gibt noch was, aber ich weiß jetzt net, wo das is. Sonstiges vielleicht. Da is es. Wir stellen das jetzt einfach einmal da her. Jeweils zwei, weil das is nämlich bei die Siedler a sehr beliebt. So. Stärkeerhöhung, sehr gut. Und was hammer da? Ich glaub, da is a Stärke. Ah, da waren ma schon, Trottel. Mei. Steh auf. Na, Mizi, du kannst es gern wieder hiehängen, hietun. Danke. Und genau. Hui! Sehr gut. Gut, wir gehen jetzt da die eine Mission an mit dem Deacon. Mit dem Deacon. Wir werden's brauchen, glaub ich, irgendwann einmal. Okay, da is der Dicke und wir werden von da weggehen. Ich hätt geglaubt, wir werden da angegriffen. Ah, egal. Also zur Judy will ich jetzt net. Wart einmal. Mei, wir müssen noch zu der LKW, zu der Transportfirma, was, oder waren wir da schon? Na? Nö, da müssen wir von da weggehen. Da ist irgendwo so a LKW-Firma halt. So a Transportunternehmen. Schauen wir mal, vielleicht kriegen wir's auf. Doch, kriegen wir auf, sehr gut. Ich wart eigentlich nur mehr auf das, dass wir die Piper Nö. So. Ja. Du machst das ziemlich gut. Ich sollte dich im Auge behalten, wenn du mich das nächste Mal besuchst. Ja. Aber was glaubst, Mädel? Aber ich glaub, da ist ja a Power-Rüstung. Genau. Aber wo ist es? Ah, da oben ist das Terminal. Hey, da draußen ist was. Das war euer letzter. Mei, ist er net süß? Auf Nimmerwiedersehen. Sehr brav, Piper. Das ist mal ein bissel modernere. Naja. Jetzt schauen wir mal. Belong. Strong. Stellt sich halt nur die Frage, was für Buchstabe. Weil von ONG kann's ja jeder sein. Harris. Hatred net. Silver. Na. Enters. Na. Na. Scribe. Was für eins kann's denn da sein, bitte? Das ist wirklich eine Arschkombination. Hatred 1. Harris 0. Is eh was, okay. Da laust mich doch der Elch. Dann trag ich dich zum Kelch. Aber Piper. Diese mystische Aufgabe überlasse ich ganz dir. Wo is sie denn jetzt? Hey, was gibt's denn zu tun? Hört sich nach einem Plan an. Im Prinzip is es ka Plan, Piper, ich will nur ka Power-Rüstung tragen. Wo is denn der Deacon? Ah, da. Was is denn da? Supermutant und Gunner. Der alte Runner. Der is legendär. Nicht zu früh, Freund Piper. Kann er immer nach hinten losgehen. Was war das? Super. Es gibt Ärger. Hab ich schon gesehen. Jetzt bin ich wütend. Echt? Bist du noch immer da? Komm schon. So, wenn er auf die Mütze kriegt. Ah, fuck! Da is er. Wir gehen aufs linke Bein. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Mei. Ich will einfach nur mal da hinten reinschauen, da is sicher irgendwas für mich. Gut. Ab zum Deacon. Dem Dicken. Meinst du, is da in dem Bus auch was drin? Ja, schauen wir mal. Ich weiß es nicht. Hä? Oh. Is da was Legendäres dabei? Oh. Hey, da draußen ist was. Jetzt schau ich aber nur grad. Nö, ich glaub, da is nix, bis auf die paar Kühe da. Aber sonst nix Legendäres dabei, gell? Nö. Na gut, Deacon. Du alte Wurzelbehandlung. Deacon, bist du das? Gefällt dir die Verkleidung? Meine Ödländer-Tarnung? Das hier ist mein Müllhaufen, Arschloch. Verpiss dich. Gut, nicht wahr? Hast Glück, dass ich nicht auch mein Gesicht getauscht habe. Du willst tanzen? Gut, tanzen wir. Sie hätten sich lieber verziehen sollen. In deinen Händen eh besser aufgehoben. Richtig. Drum hab ich se mitgenommen. So, das ganze Theater noch einmal. Deacon. Gefällt dir die Verkleidung? Das hier ist mein Müllhaufen. Das ist keine sonderlich tolle Verkleidung. Eine Verkleidung ist mehr als eine Perücke und ein paar verlauste Klamotten. Du wärst überrascht, wie weit ich schon mit der richtigen Einstellung und einem Klemmbrett gekommen bin. Aber weiter zum Auftrag. Die Railroad nutzt erst seit kurzem die Old North Church. Unsere alte Basis war unter Slocum Joe's. Wir hatten uns echt gut eingerichtet, bis das Institut uns schließlich fand. Eure Basis war unter einem Donutladen? War deutlich besser, als es sich anhört. Naja, bis alles in die Luft flog. Was ist passiert? Unser Hauptquartier war solide und gut zu verteidigen. Wir hielten es für sicher. In weniger als einer Minute waren die Institutstruppen drin und verwandelten es in einen Schießstand. Den Überlebenden fehlte die Zeit, alles mitzunehmen. Da sind noch ein paar Dinge, die wir rausholen können. Rede weiter. Wir haben einen Touristen in der Nähe. Er oder sie hat Infos über die Basis. Also besuchen wir ihn, bevor es losgeht. Fürs Erste gehe ich mal vor. Also, ich suche nach Bahnsignalen, Symbole, mit denen wir einander Botschaften schicken. Wenn du so willst, haben wir Zeichen und Gegenzeichen, tote Briefkästen, sogar einen geheimen Handschlag. Gut, der Handschlag wurde nie richtig angenommen. Wie dem auch sei, der Tourist sollte uns eine Spur hinterlassen haben. Ah, da ist ja ein Bahnsignal. Der Pfeil in der Mitte zeigt die Richtung an. Unser Tourist ist also vor uns. Gehen wir weiter. Ja, dann bitte. Trotz der uralten Grafik wunderschön, oder? Hat irgendwas. Also wenn ich privat so da hinschlurfen tät, kammen die nie ans Ziel. Genau hier. Ich mag net. Piper is aa gut, laaft vorbei an allen, ha? Sehr gut, Deacon. Und noch eins. Wir sind sicher gleich da. Na dann, Ladies first. Und der nächste Nachruf. Deacon. Na, wenigstens a Cola. Aa in Ordnung. Sag ich aa net na dazu. Na komm. Wie schaut's jetzt eigentlich da bei unsern Dingenskirchen aus? Neun, okay. Klack, klack, klack. Ich hab ja schon mal gesagt, ne? Man is... Siehst du das Pluszeichen in der Mitte? Naja. Das heißt, dass ein Verbündeter in der Nähe ist. Oder ein Tourist. Du übernimmst das Reden. Egal, was er sagt, du antwortest: „Meiner ist in der Werkstatt.“ Vertrau mir. Ich soll dir vertrauen. Na ja, Deacon. Dann werd ich da mal vertrauen und dir vertrauen, um dir zu vertrauen und vertrauen, dass ma Vertrauen vertrauen. Was? Dem Himmel sei Dank. Hast du einen Geigerzähler? Hast du einen gottverdammten Geigerzähler? Was? Meiner ist in der Werkstatt. Wer zur Hölle ist der da? Das Hauptquartier wollte einen Agenten schicken, nicht zwei. Ach, tut mir leid, ich bin neu. Sie zeigt mir gerade, wie alles so läuft. Schon gut. Die Mauer sei mein Zeuge. Ich dachte, ich wäre tot. Höchste Zeit, dass ihr Mistkerle aus dem Hauptquartier endlich auftaucht. Alles gut, jetzt sind wir ja da. Du bist in Sicherheit. Du willst mir erzählen, dass ich in Sicherheit bin? In eurem Slocum Joe's wimmelt es nur so von gottverdammten Synth-Wichsern mit Chromschädeln. Die Front ist von vorne bis hinten befestigt. Die haben da alles mit Minen vollgestopft. Ich weiß zu schätzen, was du getan hast. Ich hoffe, es hilft auch was. Wirklich. Sobald es sicher ist, verziehe ich mich schleunigst von hier. Wenn du also noch was brauchst, solltest du mich bald fragen. Unser Rick hier ist ja ein echter Sonnenschein. Meinst du, er sagt die Wahrheit? Apropos Wahrheit. Warum hast du Ricky angelogen? Mein Ressort in der Railroad sind Informationen. Es ist einfacher, wenn niemand weiß, wer ich bin. Gut, ich hab gelogen und das tue ich eben. Du konntest mit ihm plaudern, während ich mir das Ganze genau angesehen hab. Teamarbeit eben. Warum sollte Ricky lügen? Die Leute finden immer Gründe fürs Lügen. Das Institut könnte ihn bekehrt haben. Vielleicht ist er auch nur stinksauer auf uns. Such's dir aus. Er kommt mir nicht wie der unehrliche Typ vor. So sehe ich das auch. Die erste Regel in diesem Geschäft ist es, nie gegen sein Gespür zu handeln. Wenn wir ihn also beim Wort nehmen, an der Vordertür lauern Minen, Synths und sicher auch ein paar andere spannende Dinge. Wir gehen also durch den Fluchttunnel rein. Der Tunnel ist sicher einfacher als ein Frontalangriff. Einfacher, aber kein Spaziergang. Geh vor, Kumpel. Ich geb dir Deckung. Ja, ja, Deacon. Der kann ja allee Karten spielen mit mir. Naja. Ich wusste mal seine Geschichte. Ich hab den Deacon einmal als Begleiter gehabt. Das ist relativ zach. So, jetzt wollen wir da mal spazieren.